Was möchtet ihr jetzt? Wer ist das da? Der Architekt der Villa, aha. Der Mann, der sich auskennt. Stimmt etwas nicht? Sir Mario heuerte mich an, um mich um alles zu kümmern. Aber ich bin Architekt und kein Zauberer. Ohne Geld kann ich keines dieser Gebäude reparieren. Und wenn euch jemand Geld brächte? Dann wären wir im Geschäft. Ihr seid sicher Sir Ezio. Hab ich recht? Onkel, das ist mal ein cleveres Bürschchen. Er ist sehr aufmerksam, wenn er Geld riecht. Wenn ihr diese Stadt aufbauen wollt, brauche ich es. Ich habe hier eine Preisliste für neue Läden und Renovierungen. Bringt mir Gold, trefft eine Wahl und ich fange sofort an. Wenn ich einen Laden baue, könnt ihr als Besitzer die Ware dort zu niedrigen Preisen erwerben. Investiert ihr mehr Geld in den Laden, wird der Rabatt größer. Die Renovierungen, nun, sie bringen das Leben zurück in die Stadt und in die Villa. Und wie Sir Mario mir erzählte, war das eurem Urgroßvater sehr wichtig. Außerdem führen neue Läden und Renovierungen dazu, dass mehr Menschen zu Besuch kommen, wodurch euer Einkommen steigt. Wollen wir uns das einmal ansehen? Ja, Mann. Dann werden wir mal einen Blick drauf. Der Kunsthändler. 1000. Er darf gleich mal investieren. Damit ein bisschen was geht. Ein Brunnen. Der kostet 4000, was hab ich denn? Eine Bank. 1500, geht schon. Bei der Schmied haben wir. Die nächste Steigerung kostet 1000. Da warte ich noch. Doktor mal. Schneider. Damit der Leben in die Bude kommt. Ein Bordell, das brauchen wir gleich. Damit die Stimmung steigt. 5900. Buon Kumpel, wir viaggio. warten. Dann bin ich pleite. Aber da wird es gestimmt, gell? Passt schon mal. Da sind wir, Onkel Mario. Hast du was Neues? Wir könnten mal wieder einen umlegen. War da was? Auch nicht, oder? Was sagt er? 8 von 30 Codex-Seiten. Motto wie die Olivint. Ezio, mein Junge, ich glaube, ich sollte dir endlich etwas zeigen. Was sagt er mal? Deine Pornosammlung? Gut versteckt hinterm Regal. Deine Spaghetti-Pornosammlung im Keller. Wie hat die nicht? Hey, was haben wir da? Eine Ahnengalerie. Dies ist unser Altarraum. Er wurde von meinem Urgroßvater erbaut, um das Angedenken der Assassinen zu ehren und ihre Geheimnisse zu schützen. Sieh dich um. Das sind die Assassinen, die in der Stunde der Not die Freiheit der Menschen schützten. Und das ist die Rüstung von Altair. Wenig ist über Altairs Leben bekannt, doch seine Rüstung ist leicht und doch stark. Ich würde sie dir geben, aber ich weiß nicht wie. Mein Urgroßvater erzählte mir, dass sie verschlossen bleiben würde, bis all ihre Beschützer wieder komplett wären. Ich hörte Gerüchte über Krypten in ganz Italien. Versteckte Gräber mit Schätzen gefüllt, in denen diese 6 vor Jahrhunderten begraben wurden. Vielleicht hat das was damit zu tun. Als ich jünger war, suchte ich selbst nach den 6. Ohne Erfolg. Vielleicht hast du mehr Glück. Ja, Mann. Muss gerade meinen Profi an ihn lassen. Um perfekte Synchronität mit Ezio zu erreichen, brauchst du diese Rüstung. Da haben wir, was ist das? Untersuchen. Quolangal.
Ein Assassine aus der Mongolei. Na, warte mal, wir kommen zurück. Hört. Wo ist der für ein Assassine? Der heilige Darius. Der war EU aus China, oder? Wahrscheinlich. Alter, soll ich doch. Und dort der legendäre Altar hier. Ja, ich sag mal, wenn wir das wieder freischalten, dann wird diese lange Nummer. Eldani. Leonius. Wo kommt der her? Ein Assassine aus Rom. Aha. Ein Landsmann. Aber ich will mir das freischalten. Wird eine Weile vergehen. Ja, pass auf, Großvater. Mit die loslegen. Mit die einen Kult machen. Ja, das sagen wir, das ist mein Tag. Ja, was ist denn das da? Eine Statue. Der Mars. Ja, pass auf. Was ist das schon? Ein IAN-Code? Ein Preisschüttel. Ich glaube, die verkaufen die Bude. Der Mars, wo passt der hin? Da einer? Nein. Ja, wenn der drum passt, dann fallen wir gerade zwei. Jawohl. Das heißt die nächsten 2000. So, wie hopsen jetzt? Mal ganz oben, kann ich sagen. Da drunten geht was. Alter, der Schmied zusammen, was hast denn du? Hat du neue Waffen? Rüstung? Brustschutzleder. Widerstand plus 4. Waffen hat er. Venezianisches Malkus. Ein Totschläger. Tempo plus 1. Tempo minus 1. Streithammer. Du sollst mir das drum da. Schaut doch nicht gut aus, aber ist im Schutz, gell? Das geht nicht mehr. Meine Wurfmesser fallen mir noch. Hat im Fall der Fälle welche dabei hast. Sehr gerne. Beehrt mich bald wieder. Leute, schaut, welchen Unterschied Qualität macht. Der Schneider, was hat der für mich? Meine Kleider färben. Assassinen weiß. Ocker.
In Braun. Gedauert 300. Ein Wucher. Kupferfarben sucht oder so. Bene, bene, bis zum nächsten Mal. Oh, das ist ja. Macht auch was hier. Kommt, Freunde, kommt, was auch immer euer wöchentlicher Aderlass ist. Der Kunsthändler mit seinen Gemälde. Die Dame mit dem Hermelin. Der heilige Franziskus. Na, warte mal. Eine Schatzkarte, was gibt denn noch? Sagt mal nur die Statuetten noch. Sehen wir gleich. Eine Freude, Geschäfte mit euch zu machen. Lebens. Ja, so schieße Kisten. Wahrscheinlich, oder? Die Münzkisten. Moment, das Kunden aus, verschwinden die dann? Heilige Madonna! Was will er damit beweisen? Nix, Madonna. Ezio. Aha, da drum sie. Ezio, wie kommt noch nicht? Und draußen? Nein. Und was bringt dir das? Da drin gibt es einen Schatzgeber, da kommt nicht ohne. Mit dieser stehen. Na gut, scheiß drauf. Ich glaube, Kohle kriegt er fängt gut zusammen. Das ist an denen 2 Kisten gescheitert. So dürfte auch nicht sein. Drauf geschissen. Beide auf der drunten. Mein Kableto können wir wieder oben springen. So, Pferdtal bei Fuß. Ich galoppiere mit oben. Und wie kommst du hin? Ein bisschen in eine andere Richtung. Da der Meister Mario am Werk, wahrscheinlich, oder? Wie in den meisten Fällen. Eine Reise nach Florenz, um mich doch. Und er kehrte zurück nach Florenz. 1478.
Bella Ezio. Mein Ruf ist schon mal beschissen. Wer das da? Liebe Freunde, meine... Die Villa, was gibt denn da? Toskana? Geht da was? Nein. Geht doch. Nette Schatzkarten? Ja, auf die. sind gut. Die Braucht keine Sau. Preise unglaublich. So niedrig, dass es ein Wunder ist, dass ich noch nicht... So, wir sitzen jetzt zu Leonardo. Der weiß was. Ezio, du lebst ja noch. Sieh sich das einer an. Die letzten 2 Jahre waren gut zu dir. Aber du bist nicht mehr derselbe, was? Ich hoffte, du könntest mir vielleicht mit etwas helfen. Alles für dich, mein Freund. Haha, du hast noch eine gefunden. Wie aufregend. Das ist schwer zu knacken. Sehr klug bei der Nutzung der alten Sprachen. Wenn ich vielleicht... Oh, es scheint sowas wie ein Handbuch verschiedener Assassinentechniken zu sein. Darf ich mal sehen? Warte, was ist das? Dieses Mal ist es kein richtiger Plan, nur eine Serie von Skizzen. Was das wohl zu bedeuten hat? Hoho, natürlich. Und warum nicht? Eine großartige Idee. Kannst du es fertigen, während ich die Sachen aus dem Fragment ausprobiere? Nimm das. Ich lasse meine Assistenten einige Puppen zum Üben aufstellen. Ey, Vincenzo! Worten Taten folgen lassen. Und die Taten folgten. Wir hatten Tatsächlich im Hof üben. Der ist fix. Wir trainieren dauernd. Pass auf. Attentat aus Wohnwasser. Aha, da wollte ich auch schon mal. Nummer 2. Da wir wahrscheinlich hochspringen. Wie ein Geier auf die Beute. Hört das? Die Strohpuppen ist auch hier. Und die dritte. Da drum. Als Folge einer Überflutung am Oberlauf des Arno muss eine kleine Sondersteuer erhoben werden. Alle Hört das? Dann können wir das auch. Pass auf, Meister Da Vinci, ich glaube, der ist fertig. Leonardo, wie schaut denn aus? Komm schnell, schau. Nimm es, probier es. Hab Dank, Leonardo. Gar kein Problem. Es gibt jemanden, den ich hier treffen müsste, aber ich kann mich ihm nicht öffentlich nähern. Weißt du da einen Weg? La Volpe. Der Fuchs? Psst. Verstehe. Aber weißt du, wo er sich aufhalten könnte? Vielleicht in der Nähe des Mercato, wo die Diebe hausen. Sei vorsichtig, Amico.